Der Schneemann von Robert Reinick Steh, Schneemann, steh! Und bist du auch aus Schnee, so bist du doch ein ganzer Mann, Hast Kopf und Leib und Arme dran Und hast ein Kleid so weiß und rein, Kein Seidenzeug kann weißer sein, Du stehst so stolz und fest und breit, Als wär es für die Ewigkeit. Steh, Schneemann, steh! Wenn ich dich recht beseh, so fehlt dir nichts auf weiter Welt, Du hungerst nicht, sorgst nicht um Geld, Ich glaub auch, dass dich gar nichts rührt, Und wenn es Stein und Beine friert, Der Frost, der andere klappern lässt, Der macht dich erst recht hart und fest. Steh, Schneemann, steh! Die Sonne kommt, juchhe! Jetzt wirst du erst recht lustig sein! Was ist denn los? Was fällt dir ein? Du leckst und triefst ohne Unterlass? Oh, Schneemann, Schneemann, was ist das? Das schöne, warme Sonnenlicht der Menschenlust Erträgst du nicht? Weh, Schneemann, weh! Du bist doch nichts als Schnee, Dein Kopf war dick, doch nichts darin, Dein Leib war groß, kein Herz darin, Und das, was André fröhlich macht, Hat dir, du Wicht, nur Leid gebracht. Ich glaub, ich glaub, manch Menschenkind Ist gerade so wie du gesinnt. Schnee, nichts als Schnee.